Am Tag des Geschehens, das uns hier interessiert, war schon seit einer Woche fast gar nichts passiert. Die Hunde benahmen sich fast kultiviert. Der Schäferhund, der sonst die Straße bewacht, war nicht auf dem Posten und gab grad nicht acht. Hat drüben im Wirtshaus mal Pause gemacht. Es kam ein Herr Chinese gegangen und sah einen Polikel, der auf Erkundigungsgang war. Die Rolle des erzählenden Katers Mankestrap spielt Steve Barton aus Texas. Wo genau ist Texas? Texas ist ja riesig groß. Ja, so eine ganz kleine Stadt. Needland heißt es, an der Ostküste, kann man sagen. Und dort hast du aber noch nicht Deutsch gelernt? Nee, dort nicht. Wo hast du Deutsch gelernt? In Deutschland. Ich hatte die Möglichkeit, mehrere Rollen dort zu spielen. Und dann habe ich mit verschiedenen Schauspielern und Schauspielerinnen gearbeitet. Gehen wir ein bisschen chronologisch auf. Ich fing an, kann man sagen, meine deutsche Laufbahn mit Riff. In der Produktion von Helge Grau und Karl Fiebach. In der West Side Story, ja. Ich habe das in Bern, in Bregenzer Festspiele, auch hier in der Volksoper gespielt. Und in Berlin, im Theater des Westens. Dann Camelot, Godspell, Oklahoma, Jesus Christ Superstar. Und jetzt bist du bei Cats. Bei Cats. Als erzählender Kater Mankestrap. Ja, aber ich möchte dich trotzdem gerne Klavier spielen hören und dazu singen. Weil so viele Leute gibt es nicht, die das in dieser Virtuosität können. Was wirst du uns vorsingen? Since I Fell For You. Was ist das? Das ist eine alte Blues-Nummer. Ich glaube, die Streisand hat das wieder gemacht und das ist wieder aufgenommen. Das ist ganz schön, finde ich. When you just give love and never get love, you'd better let your love depart. I know it's so, but yet I know I can't get you out of my heart. You home. You took my love and now you're gone. Since I fell for you, such misery and pain, I guess I'll never be the same. Since I fell for you, it's too bad and it's too sad, but I'm in love with you. You loved me, you loved me, then you snubbed me, but what can I do? I'm still hung up on you. Yes, I've never seen the light. I get the blues most every night. Since I fell for you, since I fell.
Die Rolle der neurotischen Katze Demeter wird von Jutta Briede dargestellt. Jutta, fühlst du dich eigentlich als Neurotikerin? Na, ich glaube, ein bisschen bin ich auch neurotisch. Schon vorher Katz gewesen? Ich glaube, ja. Ja? Weil etwas hat sie uns schon typmäßig ausgesucht, glaube ich. Wie hat es eigentlich begonnen bei dir? Oh, ich habe damals Dolmetsch gemacht und war... Welche Sprachen? Englisch, Französisch. Aha. Ich bin, also ganz früh habe ich schon Kinderballett gemacht, von 4 bis 12, bis zum 12. Lebensjahr. Und dann habe ich es halt lange unterbrochen und dann bin ich erst ziemlich spät, wie gesagt, durch die Sprachen und dann nach England. Und da habe ich halt wieder mit dem Tanzen begonnen. Habe ich Tänzer in einer Show kennengelernt und fing wieder an zu trainieren. Und dann war natürlich nichts mehr mit Dolmetsch oder irgendetwas. Ich wollte also wieder tanzen, weil ich immer sehr unruhig war. Ja, aber wie kam es dann zum Singen von dort? Naja, es kam ja durchs erste wichtige Engagement, also nachdem ich Jahre unterrichtet habe und kleine Sachen beim Fernsehen und allem gemacht habe. Also 77 am Thalia Theater in Hamburg habe ich in Chicago mitgemacht bei Helmut Baumann. Und nach Tanzpädagogik, die ich studiert hatte, fing also erst als Tänzerin an. Und da hörte ich dann während Chicago aus dem Musical Chorus Line die Musik und war so unwahrscheinlich begeistert von der Musik und die hat mich dermaßen angeturnt, dass ich mir sagte so, also tanzen reicht nicht mehr, jetzt musst du auch noch singen und sprechen lernen. Und naja, so bin ich also gleich am nächsten Tag losgelaufen und habe mir einen guten Gesangspädagogen und Phonetiklehrer und ein bisschen Rollenstudium und alles. Was hast du alles gespielt? Oh, na, also erstmal als Tänzer in Chicago, dann in 80 Tagen um die Welt auch noch als Tänzerin. Und dann bin ich ans Opernhaus nach Essen gegangen und habe in der Rocky Horror Show mitgespielt. Und das war die erste Rolle Magenta. Mhm. Naja, und da hörte ich dann irgendwie von einem Vortanzen von Chorus Line in Berlin und war natürlich ganz aufgeregt. Das war ja nun mein Ziel. Und Chorus Line ist überhaupt ein Ziel eines jeden Tänzers, würde ich sagen, Chorus Line überhaupt zu spielen. Weil das ist eben die Geschichte ein über die Tänzer. Ein wahnsinnig schweres Stück, nicht? Ja, und sehr schwer. Und das ist eine unheimliche Konzentration, erfordert das. Und aus Chorus Line wirst du uns jetzt etwas vormachen, nicht? Ja, singe ich also Silikon, eigentlich Tits and Ass war das Englische. Naja, und das war meine Rolle, die Valerie. Das ist eine freche, verrückte, die also unheimlich selbstsicher ist und gerne und gut tanzt, aber eben vom Aussehen furchtbar platt war. Und dann aber ein bisschen neurotisch? Na, vielleicht ein bisschen. Aber ein sehr nervöser Typ so. Na, die schauen wir uns jetzt an. Ganz gut, Typ schlecht. Und das Spiel ist abgekartet, während man auf Rollen wartet. Das ist scheußlich, wirklich scheußlich. Ganz gut, Typ schlecht. Das bringt kein Geld. Also ging ich zum Spezialisten und hab mir sogleich bestellt. Silikon, hab den Busen angeschaut und den Hintern hochgerafft, alles aufgebauscht, Nase ausgetauscht. Silikon, diese saure Formel ist ideal als Sexappeal-Ersatz. Sensation ist Silikon am rechten Platz. Denn beim Sex geht's mir jetzt besser. Ohne Busen konnte ich auch paar Männer kriegen. Doch die waren kein Vergnügen. Die waren scheußlich, wirklich scheußlich. Bin mit Schmusen jetzt ausgebucht. Es ist sonderbar, was die Männerwelt heutzutage so sucht. Silikon, früher war's ein Büdelbrett. Jetzt ist für ein Festbankett mehr als nötig der Pomp und Gloria. Perfektion, eine neue Dimension. Plötzlich bist du Mitglied des Vereins. Ein Imp mit Schwert, ganz unfrisiert, zum Beispiel meins. Wer's bezahlen kann, hat's in Kürze schon. Halt ein Taxi an, fahr zum Wundermann in die Ordination. Silikon sichert dir von früh bis spät neue Lebensqualität. Mach das Beste draus, geh zum Fest aus. Illusion ist das, was von uns begehrt. Jeder wünscht sich einen ewigen Mann. Silikon, ja,
Publikum macht alles neu. McCavity, McCavity, ein Übeltäter aus Patron. Er schadet, wo er schaden kann, aus Freude an der Aggression. Es fehlt ihm nie ein Alibi und das beweist sofort, wo immer auch die Tat geschah. McCavity, war nicht dort. Die ziemlich damenhafte Katze Bomballurina wird von Ute Lemper dargestellt. Bist du bereit, willens und in der Lage, dich mit dieser Katze zu identifizieren? Ja, einen Zug von mir könnte ich schon damit auseinandersetzen. Na, wie die anderen Züge ausschauen, wollen wir lieber nicht fragen. Wie hat es eigentlich begonnen bei dir? Tja, ich habe eigentlich nach der Schule, nach dem Abschluss in Deutschland, bin ich hier nach Wien gegangen, auf die Schauspielschule, aufs Reinhardt-Seminar, ein Jahr lang. Bin eigentlich immer noch Studentin. Nur habe noch nicht richtig abgeschlossen, weil ich durch Kerz eben keine Gelegenheit hatte, mich näher jetzt mit der Schule weiter zu beschäftigen. Ich habe das Gefühl, nach Kerz wirst du auch keinen Schauspielunterricht mehr brauchen, oder? Schon immer wieder was brauchen, nur auf der Schule mich dann wieder ganztägig damit beschäftigen. Hast du singen gelernt? Ich habe es mir eigentlich selbst beigebracht. Ich habe sporadisch Unterricht genommen in Deutschland, immer wieder neben der Schule auch. Und habe mich dann sehr viel mit Jazz beschäftigt und mit Musical auch, habe viel Platten gehört. Wer waren deine Plattenvorbilder? Vorbilder kann man nicht sagen. Ich habe mich orientiert an Ella Fitzgerald und an Barbara Streisand. Ja, auch Barbara, eine klassische Sängerin. Barbara Streisand hat dich sogar ziemlich weit inspiriert. Du hast ja eines ihrer Musicals übersetzt, oder zumindest Teile daraus, nicht? Ja, das ist richtig. Wie kamst du eigentlich auf die Idee, Funny Girl neu zu übersetzen? Ich möchte es gerne irgendwann mal spielen. Das kann ich verstehen. Also bei mir, liebe Ute, kannst du spielen in dieser Sendung. Zwei Lieder daraus. Wie heißen die? Das eine ist das englische Who Are You Now und Don't Rain On My Parade und übersetzt Du bist so fremd und du willst ja doch nur Regen, wo ich Sonne sehe. Als vorher, ich kenn dich nicht mehr, bist jetzt lieber ganz allein, bist jetzt härter als der Stein, gab ich dir denn nicht genug? Scheint dir, was ich sag, Betrug. Dein Blick war klar, hell und so wahr. Wie glaubst du, trifft er mich jetzt ins Herz? Verletzt, ich bin Augen auf, jetzt ist es still.
Hey, Mister.